Böse Onkels gegen Freiwild nach dem Rockbrocks-Intro. So Leute, ich begebe mich womöglich jetzt auf dünnes Eis, aber gut. Wer die 58A-LP meiner Band Rockbrocks gehört hat, die im Übrigen komplett und kostenlos hier auf Rockbrocks TV zu finden ist, oder das Musikvideo zu kaufen haben, zeigen, zeigen gesehen hat, weiß, dass ich das ganz gerne tue. Mal sehen, ob ich jetzt einbreche. Bei jedem Menschen von euch, der mich bis jetzt schon mit einem Abo beehrt hat, möchte ich mich herzlich bedanken. Ich versuche, euch gerecht zu werden. Also, los geht's. Freiwild, eine Band, die den Onkels den Song B.O.U.L. Böse Onkels unser Leben gewidmet und die Onkels zum Vorbild hat, ist seltsamerweise nicht so grün mit denselbigen. Wo ist da der Hund begraben? Wenn ich nur ein wenig google und versuche, tiefer ins Thema einzudringen, wird eines schnell klar. Offensichtlich heißt es hier, um den Der W-Song zu zitieren, Kampf den Kopien. Freiwild sahen ihre Art des Verhaltens wohl als eine Form der Ehrerbietung und Verbrüderung an. Vielleicht aber liegt die Motivation auch im allseits bekannten Euro. Ich will da nicht richten. Aber schaut man sich den Stil des Schlagzeile Groß-Hirn-zu-Klein-Videos von Freiwild an, kann man eine gewisse Ähnlichkeit zum älteren Onkels vs. Jesus-Video kaum verleugnen. Wobei diese Videos nur eines von mehreren Beispielen sind. Und in der Hinsicht der Selbstinszenierung von Freiwild kann man sich die Worte vom Weidner nochmal in Erinnerung holen, dass er nichts gegen Coverbands der Onkels hat, die ihre Lieder einfach nachspielen und bei denen sinngemäß im Endeffekt jeder klar weiß, wer eigentlich der Vater des Gedanken ist, er aber etwas gegen Bands hat, die auf gut Deutsch Inhalte nachahmen und als die eigenen ausgeben. Dass es laut Stefan schon fast an Urheberrechtsverletzung grenzt. Auch das habe ich vor geraumer Zeit gelesen und jetzt in eigenen Worten aus der Erinnerung wiedergegeben. Es ist daher kein Zitat. Dennoch stand es sinngemäß so in einem Medium. In der Oktoberausgabe der Rockhard von 2012 hat der W. sich folgendermaßen zum Thema Freiwild geäußert. Als Onkel, der die Welle mit losgetreten hat, macht es einen in gewisser Hinsicht schon stolz. Man darf den Ball auch aufnehmen und inspiriert sein, aber was da teilweise passiert, ist einfach nur kopiert. Und das macht mir dann weniger Spaß. Es gibt Jungs, die machen das besser und es gibt auch ein paar Jungs, die machen das ein bisschen schlechter. Und manche sind halt dreist. Und ich finde, die Jungs hier sind dreist. Gonzo hingegen sieht die Sache komplett anders und ist der Meinung, nichts entdeckt zu haben, was Freiwild von den Onkels geklaut haben sollte. Nachdem er sich unter diesem Gesichtspunkt mal das Album Feinde deiner Feinde angehört hat. Dazu muss man nur auch wissen, dass Gonzo mit Freiwild gut befreundet war und sein zweites deutsches Soloalbum Zuflucht vor dem Sturm zu großen Teilen von Philipp Borger mitgeschrieben wurde. Und das hört man meiner Meinung nach auch stark raus. Ich hingegen finde aber Blitz und Donner von Gonzo alleine besser und hoffe inbrünstig, dass er nochmal ein solches raushaut. Beim Weihnachtsinterview von Scharfe Schüsse mit Gonzo im April 2013 wurde zum Thema Freiwild machen Onkels einfach nur nach das hier bequatscht. Ich lese einen kleinen Textauszug vor. Matt, Doppelpunkt. Ich finde das selbst gar nicht schlimm. Also wenn ich von Kopien reden würde, dann gehen mir eher diese unsäglichen Coverbands oder Veranstaltungen wie die Gond oder sowas auf den Zähler, wo Leute mit der Arbeit, nämlich mit den Songs, die wir geschrieben haben, die ganze Arbeit, die wir da reingesteckt haben und so weiter, richtig Kohle verdienen. Sich selbst aufführen, als wären sie die Mega-Rockstars und das eigentlich alles auf unseren Schultern austragen. Und da muss man jetzt mal wirklich ganz ehrlich sagen, sowas hat Freiwild ja nie gemacht. Die haben ihre eigenen Songs geschrieben und so weiter. Also diese Band sehe ich eher als Kopien. Aber jetzt nicht eine Band wie Freiwild, die eigenständig arbeitet, eigenständige Lieder schreibt und sich, wie ich finde, mittlerweile auch wirklich von diesem Vorwurf freigesprochen hat. Dass ich da... Ich habe mir die letzte Scheibe Feinde deiner Feinde auch explizit unter diesem Vorwurf mal angehört und ich muss dir ganz ehrlich sagen, ich sehe da keine großen Schnittmengen. Der Weidner hingegen beteuert, dass das Original seiner Meinung nach halt trotzdem immer unerreicht bleibt. Großer Musikerliebhaber und Kenner, was hältst du von zurzeit aufstrebenden Deutschrockbands, Bands wie zum Beispiel Freiwild, gut oder ganz standig? Kenn ich überhaupt nicht. Kennst du vom Namen her und hat bei mir bisher auch bei mir noch kein Interesse geweckt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, das liegt wahrscheinlich daran, dass ich da, was alles, was aus diesem, von dem, was sage ich mal, um korrekt zu bleiben, alles, von dem ich das Gefühl habe, es ist aus so einer Onkels-Historie raus entstanden, interessiert mich nicht großartig. Mhm. Da höre ich zu viel Parallelen und da bin ich der Meinung, dass das Original da immer noch ungeschlagen bleibt.
Verständlich. Gonzo spielte auch als Vorband für Freiwild und hat bei Wilde Flamme mitgemacht. Laut Nils war es so, dass Gonzo das Publikum bei Konzerten so aufgeheizt hat, mit unter anderem Onkelsongs, dass die anwesenden Zuschauer durchgehend "Wir wollen die Onkels sehen" gerufen haben, selbst als Freiwild dann letztendlich selber auf der Bühne standen. Auf freiwild-supporters-club.de fand ich die Überschrift "Freiwild schießt gegen Gonzo". Dort steht, dass Freiwild im Zeitraum um das Onkels-Comeback Folgendes gepostet haben sollen. Weiter geht's. So manch ach so straighter Weggefährte und scheinbarer Freund nutzte unsere stille Zeit dazu, sein wahres Gesicht zu offenbaren. Danke dafür, denn damit können wir umgehen und es hat uns vieles einfacher gemacht. Auch hier geschah eine wunderbare Sache, zu der wir nur applaudieren können. 2014 führte uns vor Augen, wie wenig gewisse Texte und Lieder zu den jeweiligen Menschen passen und wie sehr sich die Leute da draußen doch verarschen lassen. Ging uns ja genauso. Also, von dem her, wir hätten es wirklich wissen müssen. Auf dieser Seite wird diskutiert, ob dieses Posting tatsächlich gegen Gonzo ist. In einem Interview mit der Bild Zeitung sprach der Sänger von Freiwild ganz offen über das Thema Onkels. Bild, Doppelpunkt. Es gab nicht wenige Menschen, die hofften und glaubten, dass mit dem Comeback der bösen Onkels das Phänomen Freiwild verschwindet. Doch der Erfolg des neuen Albums zeigt das Gegenteil. Hattest du auch Angst um deine Band, Borger? Wenn ich ehrlich bin, nein. Wir haben seit Jahren eine treue Fanfamilie, die vielfältiger nicht sein könnte. Aber auch die Onkels haben bemerkt, dass Freiwild während ihrer Auszeit ihren damaligen Platz eingenommen haben. Aber auch hier, wir wünschen, egal ob den Onkels, den Hosen, den Broilers, den Ärzten oder auch Kraftklub, alles Gute für ihr Schaffen und ihren Werdegang. Wer erkennt, wie groß die Welt- und Musiklandschaft ist, erkennt auch, dass Platz für alle da ist. Auch für uns, zum Glück. Bild. Glaubst du, dass Freiwild und die Onkels irgendwann mal zusammen auf einem Event spielen? Borger. Nein, das glaube ich nicht. Auch wenn so ein Event die Millionen-Besuchergrenze sprengen würde. Bild. Wie ist denn dein Verhältnis zu den Onkels? In den vergangenen Jahren gab es leider immer wieder kleine Giftpfeilchen von Stefan Weidner, die mit wachsendem Erfolg immer stärker wurden. Wir verstanden die Motivation dahinter tatsächlich nicht. Vor allem aber schmolz unsere Sympathie für ihn, die ganze Band und vor allem die ab dann nicht mehr ernstzunehmenden Inhalte seiner Songs. Es waren keine wirklich schmerzhaften Pfeilchen, aber sie waren in unseren Augen nicht nachvollziehbar, auch weil wir uns immer für die Onkels ausgesprochen haben. Leider zerbrach durch das Onkels-Comeback auch das bis dato sehr freundschaftliche Verhältnis mit Gonzo, den wir als wirklich guten Freund mehr als nur in unser Herz geschlossen hatten. Bild, Doppelpunkt. Versöhnung ausgeschlossen? Borger. Nein, es besteht Redebedarf. Und wenn die Zeit da ist, dann werden wir uns vielleicht an einen Tisch setzen und die Vergangenheit bereinigen. Ich glaube, die stürmischsten Winde sind auf beiden Seiten zu leichten Brisen geworden. Und mal im Ernst, wir sind Rockbands und keine Kuschelrock-Acts. Etwas Stunk gehört nun mal einfach zum naturell verzerrter Gitarrenklänge. Ich glaube auch, dass sich Dinge drehen und positiv verändern können. Der Blick geht jedenfalls in eine versöhnliche Richtung. Und als wären wir bei Täglich grüßt das Murmeltier, haben auch Freiwild einen ganz besonderen Song gecovert. Und von welchem spreche ich da wohl? Richtig. Natürlich ist die Rede von Schrei nach Liebe. Bei welchen die Ärzte übrigens jetzt auch ganz gerne zwischen Freiwild und den Onkels singen. Der Herr Borger und Co. haben in diesem Song aber auch Onkels gesungen. Das wird aber, wie ich es im Onkels vs. Hosen Video schon zum Besten gab, an der Erlaubnis des Urhebers liegen, die man, laut Campino, dafür einholen muss. Dennoch haben Freiwild das in Kauf genommen, statt ein anderes Lied zu wählen, was ja auch schon für sich spricht. Und falls ihr was gegen Oberflächlichkeiten habt und Freunde, die euch für Geld in den Arsch treten, dann klickt doch mal auf Kaufen, Haben, Zeigen, Zeigen. Falschen Leuten an sich geht es auf der Magna-Rikipie an den Kragen und falls ihr im Clinch mit dem scheiß Arbeitsamt liegt, gebt euch doch mal den Arge-Song mit P88. Zum Trinken gebe ich mir jeden Freitag den Punk-Song Freitagabend von den Rüdensteinern und Frauen und Tattoos. Entschuldigt mir das bisschen Werbung mal in Sachen eigener Musik, aber schaut doch mal rein, wenn ihr mögt. Kost alles nix, alles wahre Worte und leider noch sehr schwach frequentiert. Falls es euch gefallen haben sollte, würde ich mich sehr über eure Unterstützung in Form eines Daumen hochs und in Form des Abonnierens von Rockbox TV hier freuen. Und vielleicht schreibt ihr auch noch in die Kommentare, ob ihr eher Onkels oder doch Freiwild feiert. In Liebe, euer
Magna Rockbrock. Frauen und Tattoos haben mich schon verführt. Frauen und Tattoos, mein Herz so tief berührt. Frauen und Tattoos, ich werde niemals clean. Wir Frauen und Tattoos verdienen.